Novene zur heiligen Elisabeth, sechster Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeslamme des umfälligten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeslamme des unbefälligten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeslamme des unbefälligten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Gehorsamer Heilige Elisabeth, du hast nicht nur auf Gottes Gebote gehört, du hast auch deinem eigenen Willen entsagt und dich ganz einem strengen Seelenführer unterstellt. Hilf mir bitte, Gottes Anordnungen zu folgen und stets das zu erforschen, was mir für mein Seelenheil notwendig ist. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gewenedeit unter den Weibern und gewenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gebet zur Heiligen Elisabeth. O Heilige Elisabeth, du auserwähltes Gefäß erhabener Tugenden. Du zeigst es der Welt durch dein leuchtendes Vorbild, was die Liebe, der Glaube und die Demut in einer christlichen Seele vermögen. Du wandtest alle Kräfte deines Herzens auf, um deinen Gott allein zu ehren und zu lieben. Und du liebtest ihn mit einer so reinen und glühenden Liebe, dass sie dich würdig machte, schon hier auf Erden einem Vorgeschmack jener himmlischen Gnaden und Süßigkeiten zu verkosten, welche den Seelen verliehen werden, die zur Hochzeit des göttlichen Lammes geladen sind. Erleuchtet von übernatürlichem Licht und vollunterschütterlichen Glaubens, zeigtest du dich als wahre Tochter des Evangeliums und sahst in der Person des Nächsten, unseren Herrn Jesus Christus selbst, den einzigen Gegenstand deiner Liebe. Darum gab es für dich keine größere Freude, als mit den Armen umzugehen, sie zu bedienen, ihre Tränen zu trocknen, ihre Seelen aufzurichten und ihnen in den Krankheiten und in der Not beizustehen. Du wolltest arm werden, um der Armut in deinem Nächsten zur Hilfe zu kommen. Arm wolltest du sein an Gütern dieser Welt, um dich mit den Gütern des Himmels zu bereichern. Nachdem du den Thron mit der niedrigsten Hütte, den Fürstenmantel, mit dem Gewand des Armen von Assisi vertauscht hattest, warst du so demütig, dass du dich freiwillig der härtesten Buße unterziehen wolltest. Mit heiliger Freude umfingst du das Kreuz des Erlösers. Du vergastest die Welt und dich selbst, um nur an Gott allein zu denken. In dieser Zeit, die in ihren Sitten so verdorben und so kalt und gleichgültig ist gegen die göttlichen Dinge, nehmen wir vertrauensvoll zu dir unsere Zuflucht, damit du uns von Gott Licht für unseren Verstand und Kraft des Willens erlangen mögest. Und wir so den Frieden der Seele finden. Beschütze uns auf unserer gefahrvollen Pilgerschaft, vermittle uns Vergebung der Sünden und eröffne uns den Weg, mit dir zur Teilnahme am Reiche Gottes einzugehen. Amen. Gebete von Fatima, das Gebet um Verzeihung. Mein Gott, ich glaube an dich. Ich bete dich an. Ich hoffe auf dich und ich liebe dich. Ich bitte dich um Verzeihung für jene, die an dich nicht glauben, dich nicht anbeten, auf dich nicht hoffen und dich nicht lieben. Das Gebet des Engels Heiligste Dreifaltigkeit, allerheiligste Dreifaltigkeit, Vater, Sohn und Heiliger Geist, in tiefster Ehrfurcht bete ich dich an und opfere dir auf den kostbaren Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit Jesu Christi, gegenwärtig in allen Tabernageln der Erde. Zur Wiedergutmachung für alle Schmähungen, Sakrilegien und Gleichgültigkeiten, durch die er selbst beleidigt wird. Durch die unendlichen Verdienste seines heiligsten Herzens und des unbefleckten Herzens Mariens bitte ich dich um die Bekehrung der armen Sünde. Amen. Das eucharistische Gebet, allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im allerheiligsten Altarsakrament. Das Opfergebet, O Jesus, ich bete aus Liebe zu dir. Für die Bekehrung der Sünde und zur Sühne der Sünden gegen das unbefleckte Herz Mariens. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen. Amen.